Lenas Einkaufsabenteuer. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Annas and Lenas Deutschalltag. Schön, dass ihr wieder da seid. Lena, beim letzten Mal hast du ja deine ganze Küche auf Hochglanz gebracht. Der Kühlschrank war danach bestimmt blitzblank, aber wahrscheinlich auch ziemlich leer, oder? Hallo Anna, hallo an alle. Du sagst es. Mein Kühlschrank hat zwar geglänzt, aber er hat auch ein Echo gehabt. Also musste ich unbedingt einkaufen gehen. Und genau davon wollte ich heute erzählen. Ich habe auch schon eine kleine Einkaufsliste geschrieben. Eine Einkaufsliste. Sehr gut vorbereitet. Das ist ein perfektes Thema. Wir können viel Wortschatz rund um Lebensmittel üben und auch schauen, wie du den Akkusativ und Dativ beim Einkaufen benutzt. Also, erzähl mal, wie ist dein Einkaufsabenteuer verlaufen? Wann und wo bist du einkaufen gegangen? Also, ich bin gestern Nachmittag in den Supermarkt um die Ecke gegangen. Ich habe meinen großen Einkaufsbeutel mitgenommen, um nicht so viele Plastiktüten kaufen zu müssen. Sehr umweltbewusst. Du bist gegangen und du hast mitgenommen. Perfekt. Und als du im Supermarkt warst, was stand denn so auf deiner Liste? Womit hast du angefangen? Puh, einiges. Zuerst bin ich in die Obst- und Gemüseabteilung gegangen. Ich wollte frisches Obst und Gemüse kaufen. Eine gute Wahl. Was genau hast du dir denn da ausgesucht? Denk an den Akkusativ, wenn du sagst, was du gekauft hast. Okay, Akkusativ. Ich habe einen knackigen Apfel. Ja, einen Apfel. Und 2 rote Paprika und eine Salatgurke habe ich auch gekauft. Dann habe ich noch einen kleinen Bund Radieschen und ein paar Tomaten in meinen Korb gelegt. Super. Du hast einen Apfel, 2 Paprika, eine Gurke, einen Bund Radieschen und Tomaten gekauft bzw. in den Korb gelegt. Das eine ein im Akkusativ für die Dinge, die du direkt genommen hast, ist dir gut gelungen. Und das Gemüse? War es teuer? Teils, teils. Die Paprika waren im Angebot. Das war gut. Ich habe nicht genau auf jeden Preis geachtet, aber ich glaube, es war okay. Danach bin ich zu den Milchprodukten gegangen. Aha, die Milchprodukte. Was hast du da gebraucht? Ich habe einen Liter frische Milch, einen Becher Naturjoghurt und ich habe auch ein Stück Käse gekauft. Beim Käse musste ich kurz überlegen, welchen ich nehmen soll. Es gab so viele Sorten. Die Käsetheke kann überwältigend sein. Du hast einen Liter Milch, einen Becher Joghurt und ein Stück Käse gekauft. Hast du den Käse an der Theke gekauft oder war er abgepackt? Er war schon abgepackt. Das ging schneller. Ich habe einen milden Gouda genommen. Und ihr, liebe Zuschauer? Welchen Käse esst ihr am liebsten? Schreibt uns eure Lieblingssorte in die Kommentare. Nach den Milchprodukten brauchte ich noch Brot und vielleicht etwas Aufschnitt. Also bin ich zur Bäckereitheke gegangen. Und, was hat dir da gefallen? Oder was hast du gefunden? Ich habe ein frisches Vollkornbrot gekauft. Es hat so gut gerochen. Und dann habe ich an der Wursttheke noch 100 Gramm gekochten Schinken und etwas Hähnchenbrustaufschnitt bestellt. Die Verkäuferin war sehr nett. Sie hat mir geholfen. Genau. Die Verkäuferin hat dir geholfen. Weißt du noch, welchen Kasus das Verb helfen braucht? Ah, Dativ. Helfen mit Dativ. Ja klar, sie hat mir geholfen, die richtige Menge abzuschätzen. Exakt. Super, dass es dir wieder eingefallen ist. Das ist eine wichtige Regel. Stand noch etwas Wichtiges auf deiner Liste? Ja, Getränke. Ich habe eine Flasche Mineralwasser und einen 6er-Pack Apfelschorle gekauft. Die musste ich dann auch noch zum Auto tragen. Das war der schwerste Teil. Das glaube ich. Du hast eine Flasche Wasser und einen 6er-Pack Apfelschorle gekauft. Waren das alle deine Einkäufe? Oder hast du spontan noch etwas entdeckt, das dir geschmeckt hat oder das du gebraucht hast?
Eigentlich habe ich mich ziemlich gut an meine Liste gehalten. Aber ja, als ich an der Kasse gestanden habe, habe ich noch eine kleine Tafel Schokolade für mich gesehen. Ich konnte der Schokolade nicht widerstehen? Oder der Schokolade? Sehr gute Frage. Widerstehen braucht auch den Dativ. Also, wem oder was konntest du nicht widerstehen? Der Schokolade. Richtig. Also, ich konnte der Schokolade nicht widerstehen und habe sie auch noch schnell mitgenommen. Ein kleiner Lohn für die Mühe. Eine kleine Belohnung muss sein. Und an der Kasse? Alles glatt gegangen? Ja, es war nicht viel los. Ich habe mit meiner Karte bezahlt. Dann habe ich alle meine Sachen in meinen Beutel gepackt und bin zufrieden nach Hause gegangen. Der Kühlschrank ist jetzt wieder schön voll. Das klingt nach einem erfolgreichen Einkaufsbummel. Super gemacht, Lena. Du hast viele verschiedene Situationen gemeistert und dabei Akkusativ und Dativ geübt. Wortschatztafel: Einkaufen. Bevor wir zum Ende kommen, liebe Zuschauer, hier unsere Wortschatztafel zum Thema Einkaufen und Lebensmittel. Achtet auf die Artikel, die stehen jetzt direkt vor den Nomen und wie Lena die Objekte im Akkusativ oder Dativ verwendet hat. Im Supermarkt. Unterwegs. Die Einkaufsliste. Liste schreiben, haben. Der Einkaufsbeutel, mitnehmen. Der Supermarkt, in den Supermarkt gehen. An der Kasse stehen, mit der Karte bezahlen. Die Sachen in den Beutel packen, einpacken. Nach Hause, gehen, fahren. Das Obst und das Gemüse. Der Apfel, einen Apfel kaufen. Die Paprika, 2 Paprika kaufen. Die Salatgurke, eine Salatgurke kaufen. Der Bund Radieschen, einen Bund kaufen. Die Tomate, Tomaten in den Korb legen. Die Milchprodukte und der Käse. Die Milch, 1 Liter Milch, brauchen kaufen. Der Joghurt, einen Becher Joghurt kaufen. Der Käse, ein Stück Käse nehmen, kaufen. Die Sorte, viele Sorten Käse. Das Brot und der Aufschnitt. Das Vollkornbrot, ein Brot kaufen. Der Schinken, 100 Gramm Schinken bestellen. Der Aufschnitt, die Hähnchenbrust, etwas Aufschnitt bestellen. Die Verkäuferin hat mir geholfen. Die Getränke. Das Mineralwasser, eine Flasche Wasser kaufen. Die Apfelschorle, einen 6er-Pack kaufen. Die Süßigkeiten. Die Schokolade, eine Tafel Schokolade sehen, mitnehmen. Der Schokolade nicht widerstehen können. Lena, das war wieder ganz toll. Man merkt, wie sicher du im Erzählen von Alltagssituationen wirst. Danke, Anna. Es macht wirklich Spaß. Und so langsam verliere ich die Angst vor dem Sprechen, auch wenn ich ab und zu noch überlege oder einen Fehler mache. Und genau darum geht es ja in unserer Deutsch-Lerngruppe hier. Fehler sind absolut okay und helfen uns allen, besser zu werden. Liebe Zuschauer, wir hoffen, ihr konntet wieder viel mitnehmen. Welche Lebensmittel habt ihr zuletzt eingekauft? Oder was darf auf eurer Einkaufsliste nie fehlen? Schreibt uns eure Sätze im Perfekt, was ihr gekauft habt, oder im Präsens, was ihr braucht, in die Kommentare. Wenn ihr Lust habt, schreibt eine kleine Geschichte aus eurem Supermarkt. Natürlich im Perfekt. Das war's für diese Folge von Annas und Lenas Deutschalltag. Wenn euch das Einkaufen mit Lena gefallen hat, gebt uns einen Daumen hoch, abonniert den Kanal und teilt das Video mit anderen Deutschlernern. Was sollen Lena und ich als nächstes zusammen erleben? Vielleicht backen wir ja wirklich mal einen Kuchen. Oder wir planen einen Ausflug. Lasst uns eure Wünsche wissen. Bis bald. Tschüss. Tschüss zusammen und viel Erfolg beim nächsten Einkauf und beim Deutschlernen.